Okay, so Lektion 8, der Betriebsausflug. Was bedeutet Betriebsausflug? Ausflug. Out is Ausflug is ano, to fly. No, Ano ba no, yun? no. Ay, Fliegen yung to fly. ay, Ausflug is outing. outing. Oo nga. Betriebs is company. So, company outing. Outing. Bakit Bitrib, a company? Di ba firma yun? Pero pag pinagano mo na Betriebsausflug, company outing. Okay. Okay, so here under info tafel by Solarcom. So at the info desk, Solarcom. So listen Sie den die Infotafel, welches Thema passt zu welchem Zettel. So, ang pangalan ng nung company is Solarcom. Solarcom. Mm. Okay, so here computer technique, das ist the kannst du mal auf A lesen, Kayla? Alin, Frau, ulit. Listen, see. Ito, yung photo A. Ay, babasahin po. Genau. Autofahrer bitte Beachten. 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 Autofahrer bitte beachten. In der Woche vom 2. Juli, Zweiten, genau. in der Woche vom 2. Juli bis 8. Juli bleibt das Parkhaus wegen Renovierung geschlossen. Ihre Hausverwaltung. Okay, so welches Thema passt auf Foto A? Ich glaube, das ist Renovierung. Renovierung. Sabi niya, drivers, please take note. The parking garage will be closed for renovations during the week of 2nd of July till July 8th. Sabi niya. Ay, das ist Parken. Parken. So this is okay, next step, Frau. Check. Photo B. Photo B. Naku, ang haba. Liebig Kolleginnen. Frau, pwede pakitaas mo na. Ay, iso mo na unti. Okay. Wala nang isusu. Ayan. Liebe Kolleginnen und Kollegen. Der Termin steht, unser Betriebsausflug findet dieses Jahr am 29. August statt. 29 Pag may tuldok na siya dito Ayun. and then preposition, may S10 na yan. 16. Okay. So, Kasi ordinal number na siya lalabas, di ba? 29. August statt. Wir wollen ihn zusammen planen. Wohin? Was machen wir? Die Vorbereitungsgruppe trifft ich am Montag um 13:30 Uhr. Treffpunkt Kantine. Wünsche und Vorschläge bis Montagmorgen an. Jana. Bart, ay hindi ko na alam yung ano, at solarcom.de oder eva.kramer, ano nga yung, at solarcom.de. Liebe Grüße, Jana Bart und Eva Kramer.
Okay, Frau. Taas na natin. So, welches Thema ist das? Plan or Ausflug. Company Ausflug. Ausflug. Sabi niya, der Termin steht unser Betriebsausflug findet dieses Jahr am What? Meron na tayo pala dito. Hindi, ayan, ID yan eh. Ay, B pala. Computer. Okay. Di yan, Frau eh. Okay, so B is Ausflug. Ausflug und Planung. so Ausflug und Planung. Kasi yung paano sila magkikita, ano, kailan. Genau. Okay, next Photo C. Foto C. Unser Oscar ist da. 1. April 0 Uhr 25. 3.300 Gramm. Wir sind glücklich, Andi Matz. Ich glaube, das ist Geburt. Geburt. Was bedeutet Geburt? Birthday. Birth. Oo nga. Oo nga. Next day. Computer service in-house. So, wir haben schon D. Sie Renovierung. Ich glaube, wir haben auch. Baka pwede rin siya sa A. Genau. Perfect. Okay, good. Expressions. So, sprechen Sie über die Infotafel, Fragen und antworten Sie. Okay, so Beispiel, wann ist das Parkhaus geschlossen? So, vom 2. bis 8. Juli. Warum ist Andi glücklich? Weil Weil ich hatte Geburt. Ano ba yan? weil sein Sohn was? Geburt. Geboren. Geboren. Oder weil er hat ein neuen Sohn. Genau. So, weil er einen neuen Sohn hat, zum Beispiel. Weil Oder weil es ist sein Sohn Geburt. Geburt. sein Sohn Geburt. Kus. Weil, pag ginamit niyo yung dative, ay genitive, pag halimbawa, Kasi possession yun, di ba? Yung genitive. so, warum ist Andi glücklich? So, wegen der Geburt seines Sohnes. For example, because of the birth of his son. Okay. Next, Yung begin, ano yun? Because din yun. because, pag ano na siya. Sa Of. genitive. Genitive.
Wegen der Geburtstags. Okay. Okay, wann findet dieses Jahr der Betriebsausflug? Der Betriebsausflug Mhm. is hindi, ano na, am 29. August is 9 und 20. August. Und wann machen Sie oder wann planen Sie für die Vorbereitung? Vorbereitung. Am Montag. Am Montag 13:30 Uhr. Und warum das Parkhaus ist geschlossen? Weil das Parkhaus ist Renovierung geschlossen. No, warum das Parkhaus geschlossen? Weil Weil das Park weil ano yan, Renovierung. anak, subject, di ba? Why? That's Because the parkhouse is under renovation. While mahirap. house Ang hirap kasi, Frau, mag-translate. But By das Parkhaus das Parkhaus renoviert renoviert. Sabi. wird. So like because the parkhouse will be renovated or under Pero renovation, parang ganun. So Unter Renovierung. no, hindi ulit. yun na nga yun, sabi niya, by das Parkhaus renoviert. Di ba, Frau? Parkhaus renoviert wird. Wird. Weird. Ayun. Merong, Weird. Wird. Will be renovated. Parang renovate. kasi hindi pa na-encounter talaga itong mga, ano na to eh. Or you can say, pag sinabi, warum ist das Parkhaus geschlossen? Wegen der Renovierung. Parang ganun. Mas lalong hindi ko pa naman na-encounter yun. Ano po yung vegan? Because of. Because of Because renovering. Wegen der Renovierung. Pag ginamit nyo yung vegan, that is genitive preposition. So, pag masculine, masculine neutral des. Ganun. oh my God, may bago. Pag feminine, der. So, si Renovierung, endong ung is feminine. So, wegen der Renovierung. Ganun. Ulit-ulit, Frau. Pag masculine, Masculine neutral is des. des. Gagamitin nyo ng article des. Masculine Okay. neutral. Pag feminine is der. Der. Pag plural then is der. Then is there? Oh. So pag genitive pala, para rin siyang binaliktad. Imbis na be, nagiging der din. Yeah. Because of yun yung vegan. Pag because lang, vile. Because of vegan yan.
For example, Hindi kasi, for example, dito, halimbawa, the house belongs to my husband, for example. Das Haus gehört meines Mannes, for example. Di ba naaral natin genitive? Hindi pa. Hindi pa po. Hindi hindi natin naaral yung genitive. Kasi ang alam ko ang genitive, binibigay yan sa B1. B1. Oo. Yung sa B1 ko pala yun. Pero yung na-encounter ko yun yung possession, yung may apostrophe S, S apostrophe. Di ba rin yun? Pag Basta, yun. Okay. Okay. Iwan nyo na lang aralin. Palay nyo nandun pala yun yung vegan nandito sa Patay ka. Okay. Und was funktioniert nicht dieser Zeit? Was funktioniert nicht? The computer. Computer. Easy. The computer is nicht funktioniert. Okay. Wer ist Oscar? There. Who is Oscar? Okay. Oscar is Yan. the son. Is the son of Is Andy. their son. Andy's son. Hindi, yung genitive eh. Pero pwede yung gamitin yung phone pag noun, pag pangalan. So, Oscar is their son von Andy. Andy und Mats. Ganun. Or, where is das? For example, das is Andy's son. Son. Ganun. Or Mats son. So, pag halimbawa nag-e-end siya ng, for example, Andy, hindi nyo gamitin yung apostrophe. Sa English, di ba ginagamit natin apostrophe? Dito, diretso na S. And then, pag halimbawa, yung nag-e-end siya ng S o the SC ha, hindi nyo na siya laglagyan ng S ulit. Apostrophe na yung ilalagay nyo. Okay. Yung headset po. Yung S na parang B. Oh, parang yun, yung S, po yan. ganun. Z, yung mga exemption yun. Pero pagka Frau, halimbawa nilagyan mo, Andy und Mats. Ano yan? Yung Andy's merong S, tapos si Mats merong... Wala. Comma lang siya. Ay, apostrophe lang siya. Dito lang. So pareho silang merong possession. Lalabas. O Andy und Mats lang. Andy's, das is Andy's, may S dito. Oo, may S Und dyan. Mats, apostrophe. Okay. Ganun. Or for example, yun din. So, das is their son von Andy. Or you can say, das is Andy's sones. Ganun. Basta, ganun. Das is Andy's sones. With ES na po kasi Pag genitive. pag masculine, mag-a-add na kayo ng ES. May end. For example, yung house. Das Haus gehört meines Mannes. Ganun. Pag masculine and neutral, mag-a-add na kayo ng ES. Para yung kind, magiging kindes. Ganun. Okay. So pag possession yun ha, Frau, may ES sa dulo. Basta pag genitive na, gumamit na kayong genitive. Nasa grammatic, yun, nasa grammatic yung explanation. Dun sa libro na,
Tingnan nyo lang. Pero hindi natin itatapik ha. Oh. Magreklamo yung mga. Pag tingnan sila. 148. Okay. Sige nga, tingnan natin. Kasi ano na yan, B-ines na yan. Oh, pa-B-ends na tayo. Ito. Yan. So like des Vaters, des Kindes, der Mutter, der Eltern. Ganun. Eines Vaters, eines Kindes, eine Mutter von Eltern, pag plural. Ihres Vaters, unseres Kindes. Ganun. So dito may exemption. Sana ba yun? Bei Namen, die auf S oder X enden, kommt kein Genitiv S, sondern ein Apostroph. Okay, so S at saka X daw. So, pag ginamit mo yan na sa sentence, sige nga, Frau, yung ano, yung that car belongs to my father. Ito, that's out of Gehört meines Vaters. Ganun. Vater gehört seines Vaters. For example dito, das ist das Auto seines Vaters. Oder das ist das Auto meines Vaters. Oder meines Mannes, for example. Basta nilalagyan siya ng S. Kaya Is yung das- article at saka yung unbestimmt article. For example, daneben ist das Fahrrad der Sekretärin. Ganun. Kasi Sekretärin is so wala na kayo idadagdag dito. Basta masculine neutral lang magiging ES. Sie arbeitet heute im Büro des neuen Chefs. Yes. Oh, kasi chefes is lalaki. Der Chef ist der Bruder meines Freundes. des. Ganun. Ano pa ba? So, ano rin yan, parang katulad din mga inaral din natin, is just like, ano siya, possession siya. Possessive form. Oo. Or build dito naman, the side this books. The side of the, parang ganun, the page of The the pages of the book. pages of the book. So, the Mhm. Seite des Buches. Der Lehrer, die Kinder. So, der Lehrer, Des. der, plural kasi. Oo nga. Der. Kinda. Wala na kayo. Wala pag plural, wala na, di ba? Sabi mo, Frau. Oo. Wala na kayo idadagdag. Okay. Oder die Probleme. Ano yan? Eltern na yan. Hindi plural na yan. Die Probleme der Eltern. For example. Der Eltern. Oh, kasi plural. Der Geburtstag einer Freundin. Einer Freundin. Einer kasi babae. Okay, wala na. Der Ring der Königin. Königin lang. Ay, Königin. Ano ba yung Königin? Königin is queen. Plural na yan. Plural na. Hindi Königin. And then dito naman, die Assistentin Eines Artes. Eines Arztes. Ganun. Die Wünsche
Unden is, der yan, di ba? Plural. O, ay, plural. Okay. O, di Die pala Hochzeit des Jahres. Yares. Die Größe des Des. Garte. Ganun. Okay. So, Des. Ano yun? Der, di ba magiging des gartenes? neutral at saka masculine magiging des. Or lahat ng Oo. article add lang kayo ng es. Yes. Both, di ba? Dun sa article at saka dun sa dulo. Feminine plural, er lang ang endung. Pero pag indefinite article na wala kayong gagamitin fon. Ganun. Yes. Sige. So, ganun lang. Nasa page 148 yan. I-advance nyo na, Charis. Sige nga. Para meron kaming additional knowledge. Okay. Okay. So, here sa Übungen an der Infotafel bei Solarcom. Lesen Sie die Informationen auf der Infotafel im Kursbuch. Korrigieren Sie in den Aussagen die falschen Informationen. So, mga incorrect information. So, here, die Computer funktionieren am Dienstag nicht. Am Dienstag ba? Siya po. Okay, wann funktionieren den Computer nicht? Donnerstag. So, am Donnerstag. Nicht am Dienstag, sondern am Donnerstag. So, ang mali dyan is Dienstag. Am Dienstag. Das Parkhaus ist 2 Wochen geschlossen. Beer. Kasi from 2 to 8 to 6. Einsbuch. Eine Woche lang. Ay, oo nga pala. Akala ko days. Eine Woche. 2 Wochen, sondern eine Woche. Okay. Das Baby heißt Andy. 9. 9. Oscar. Oscar. Genau. Eva und Jana planen den Ausflug allein. Nicht alone ba? Silang dalawa lang ba nagplan? No. So, you can say hier allein. So, wir können sagen nicht allein. Oder? Sino yung mga kasama nila? Mit Kolleginnen und Kollegen. Mit Kolleginnen. Mit zusammen. Mit alle. Mit alle. With everyone. Ito. Vorbereitungsgruppe. Okay. So, wir können schreiben. Zusammen mit der Vorbereitungsgruppe. Vorbereitungsgruppe. Yan. So es. Okay. Okay, next. So im Büro hören Sie das Gespräch und kreuzen Sie an, richtig oder falsch. 19. 19 na ba yun? Father.
Kapitel 8 Übungen Übung 1b Hallo Petra, hast du es an der Infotafel gelesen? Der Andi ist Papa geworden. Ja, Laura, ich weiß. Marie hat mir das erzählt. Ich habe sogar schon ein Foto gesehen. Ein richtig hübscher Junge. Und der Papa ist richtig stolz. Ich freue mich für die beiden. Hast du schon deinen Vorschlag für den Betriebsausflug geschrieben? Nein, noch nicht. Aber ich habe eine tolle Idee. Ach was, erzähl mal. Am Wochenende war ich mit meiner Familie am Flughafen. Am Flughafen? Das ist doch nichts Besonderes. Na Moment, hör erst mal zu. Die bieten dort ganz tolle Flughafentouren an. Man sieht da vieles, was man als Tourist nicht sehen kann. Wie lange dauert denn so eine Tour? Es gibt Touren für 2 oder 3 Stunden. Die Tour für 3 Stunden ist interessanter. Die habe ich mit meiner Familie gemacht. Man kann da mehr sehen. Wir waren sogar in einem Flugzeug und ein Pilot hat uns alles gezeigt. Das war echt toll. Uns hat es allen gefallen. Dann mach doch mal den Vorschlag. Jana und Eva warten darauf. Ich habe noch keinen Vorschlag, aber ich überlege mir noch was. Ich muss erst mal los. Bis später. Bis später, Laura. Okay, verstanden? Einmal. Okay na? Oder noch einmal? Ha? Noch einmal po. Kapitel 8 Übungen Übung 1b Hallo Petra, hast du es an der Infotafel gelesen? Der Andi ist Papa geworden. Ja, Laura, ich weiß. Marie hat mir das erzählt. Ich habe sogar schon ein Foto gesehen. Ein richtig hübscher Junge. Und der Papa ist richtig stolz. Ich freue mich für die beiden. Hast du schon deinen Vorschlag für den Betriebsausflug geschrieben? Nein, noch nicht. Aber ich habe eine tolle Idee. Ach was, erzähl mal. Am Wochenende war ich mit meiner Familie am Flughafen. Am Flughafen? Das ist doch nichts Besonderes. Na Moment, hör erst mal zu. Die bieten dort ganz tolle Flughafentouren an. Man sieht da vieles, was man als Tourist nicht sehen kann. Wie lange dauert denn so eine Tour? Es gibt Touren für 2 oder 3 Stunden. Die Tour für 3 Stunden ist interessanter. Die habe ich mit meiner Familie gemacht. Man kann da mehr sehen. Wir waren sogar in einem Flugzeug und ein Pilot hat uns alles gezeigt. Das war echt toll. Uns hat es allen gefallen. Dann mach doch mal den Vorschlag. Jana und Eva warten darauf. Ich habe noch keinen Vorschlag, aber ich überlege mir noch was. Ich muss erst mal los. Bis später. Bis später, Laura. Tanong si, Deutsch Hub kung aside from you na dalawa, may iba pa ba daw? Sabi ko wala na, silang dalawa lang. Opo, kasi nag-PM po ako kung may slot pa po sa B1. Sa 24 po pala mag-start yung B1. Oo. Okay, so Petra hat die Information über das Baby an der Infotafel gelesen. Falsch. Petra hat am Wochenende mit der Familie eine Richtig. Flughafentour. Sorry. Die Flughafentour dauert immer 3 Stunden. Richtig. Zwei und 3 Stunden. Zwei. Die Gäste konnten ein Flugzeug besichtigen. Richtig. Genau. Okay, die Tour hat allen gefallen. Richtig. Laura hat auch schon eine tolle Idee für den Betriebsausflug. Falsch. Perfect. Pwede ka na mag-ano. Exam.
Ay, kung ganyan lang yung papakinggan ko, pra. Sige, go. Pero sabi nila, pag mahina daw tenga mo, hindi daw madaling mahina pa naman yung aking ears. Okay. Lunch. Okay, so here, think okay na to. Para makapagpahinga din yung utak niyo. Oo nga, pra. Ano natin, pra? House of Gavin. House of Gavin. Wala na tayong na-topic ngayon. Bante. Okay. Ano na lang, scribe na lang kayo ng setse dun sa inaral natin sa leksyon 7 ng Ven und Als. Ilang, Ni- then, Ano ha, hindi isa-isa. Kwento. kwento again. Kaya naman tayo sa kwento. po. At least 40 words. 40 words. Let's see. Anong tema, pra? Kahit anong tema. Sige po. Bahala. Bahala na si pra. Magkwento na kayo. Word with Ben und Als. Als ich ein Kind war, for example, when I was a child, I meet a small boy. Ikaw, Sige, pra. kwento mo yung yung buhay mo na paano ka nagkaroon ng 3 anak ba? 4. Apat po pala. Akala ko 3. Kala Yung youngest ko is 20 years old. Siya lang yung wala pang asawa. pala. Quezon po. Hindi. Yung real estate, nag-real estate house building. Oo. Sige. So, ayun lang. Okay. Thank Thank you. you. Danke schön.